Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Didi, hoi Didi. Sali, Sali. Der Schrottheitz. Alle zusammen. Der Spanky M. Juhu. Der Sasa. Heyo. Der 99%. Hallo. Ich sag 99%. Der Mike. 99% Right Kill Ding haben. Hallo Mike. Und der Didi. Der Neymar. Hoi Neymar. Der Neymar ist neu dazugestoßen. Ja, nochmal hallo. Musst du mal das Video anschauen auf meinem Kanal. Sarah Maus 99%. Ah, dort, wo er besoffen ist? Ja, der, der letzte ist wie Anton, ja. Ja. Und dann habe ich eben noch ein zweites Video gemacht, was dann eben zeigt, dass er eben nicht so 99% hat. Oh, sicher schon. Ich habe einen Igel. Dort, oder einen Traitor, ein Detective. Hey! Wow! Da schießt schon. Darum regnet. Hanne, regnet. Hanne, Hanne, Hanne. Confirmed. Wow, der nächste. Wow, die hier. Das ist nur Zagi, oder? Oh, what Ah, the ich kann fuck? ich kann Da kann man's nicht. Ich bin noch da, bin da, bin da, bin da. Sarah, wow. Sicher, Mann. Da kriegst du schon ein bisschen Schiss, Alter. Spanky. Ich Wer hat jetzt, wieso hast du, ah. Nein! Nehmen das Sarah auf von mir weg! Wo ist Zagi? Ist das, Was machst du mit den ganzen Dingen nachher, Spanky? Didi, hau ab! Wer ist jetzt eigentlich tot? Okay, Sarah Mu, Ich nein, habe nein. Sarah Okay. Ich habe beide confirmed. Und der Name, Nice, ja, Sarah hab's hat den gesehen, hab's Name abgesagt. Hey Sasa, kannst du aufhören säckeln? Ich kann sie nicht mehr dran. Alter, nein! Alter, weg! Das ist so. Gang weg. Wow, nein! Sagen. Ah, scheiß drauf. Wer lebt noch? Hallo! Ich am Schießen, am Schießen. Bin noch da. Anu? Bin noch da, bin da. Ah, nicht Didi. bei uns. Wer ist das, wer ist das? Didi! Bist du sicher? Bursche, ich stehe da! Bist du sicher? Bist du sicher? Nein! Da schießt! Bist du sicher? Didi! Hey! Alter, was geht ab? Hey, Alter, Anunu nein! bei mir. Anunu. Und Ja, wir sind alle zusammen da. Das ist nicht gut. Hey. Hey! Oh! Hey! Wer? Wer? Hey, etwas hat mich angetroffen, Mann! Hey, was ist das? Was Ich bin schießt? hart verletzt! Ich bin hart verletzt! Von dort hinten? Der Sasa Von oder der hinten. Anu? Nein, ich bin bei euch. Nein, wir sind es nicht. Das ist nicht. Oh, da, Was da, ist da, das da, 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 da. Die ist denn davon, oder was? Ich habe Ja, hast du alles dahinter gesehen? Der Didi! Darf ich ihn killen? Was ist der Didi? Confirmen. Wo ist Es der Didi? eskaliert! Es Wo ist der eskaliert! Didi? Geht weg! Hey, der Didi! Der Didi! Didi knallt auch ab! Jawohl! Wer ist das gewesen? Didi! Didi! Ich hab jetzt einfach mal jemanden mit der Chainsaw müssen gehen umladen. Nein! Mit rechts kannst du auch noch einen Move machen, gell? Das ist so Achtung, der Mike kommt. Psycho, Mann, shit. Wow. Er ist einfach nur ein Psycho. Die Waffe. Ihr seid lustige. Wo bist du? Ja, sicher. Es sind so ab. Nein, jetzt bin ich jetzt da. Shit, Mann. Hey, Meckeli. nein, die Waffe sollte man verbieten, einfach aus dem Grund, weil es nur noch Panik schieben macht. Also ich habe selber als zweiten Schiss bekommen. Fällt nur noch so Michael Myers Maske. Ja, genau. Aber Oder respektive. die tönt so geil, Mann. Ja, die tönt verdammt geil. Ja. Alle Sarah. Jetzt Teil. Hallo, lass mich rein. Kammer aus der Sonne. Hey, Sarah Bitte. muss schießen. Ja, es ist noch Dings. Danke, Sarah. Mein Gott, Sarah. Das, ich bin Sarah hinter dir, muss gell? Schrotti bei mir. Ja. Lass mich durch. Was? Wer ist bei mir? Wer ist dort? bin Spanky? hinter Mike. dir. Was? Oh, Spanky hat das Lichtschwert, der ist verdächtig. Oh, Ah, wer ist da noch? Ich bin auf Spanky. Ich bin noch schnell auf dem Klo gewesen vorher. Hilfe! Schrotti, der ist Schrotflinte. Hä? Hä? Spanky, du bist grad... Schrotflinte, wa? Spanky, hast du eine gefunden? Sonst- Ja, nicht. Hier ist eine, schau. Hier ist eine Waffe. Da ist eine Waffe, schau. Er hat gerade jemand geschrien und ist gestorben, Das ist weißt du? zumindest ein M16 für dich, schau. Nice. Oh, nimm 16. Das Wow. Bin hart drauf, Mann. Wow. Wer hat Mike! euch geschossen? Was? Mike! Was machst du? Ey, ohne Scheiß. Wo wird geschossen? Der Mike! Didi, Das ist der lebst du noch? Mike. Ja. Nein. Wow, Mike, wieso Mike? Das ist der Mike. Der Verschießen? Nein. Wieso kommst du auf den Mike? Gell, wie kommst du auf Wegen? Hast du Oh, ich hab geschossen? die Gründe? Ja, nicht mal einen Schuss abgegeben. Irgendjemand hat mich geschossen, aber nicht getroffen. Auf mich, ja. Ranulu. Man versteckt sich da so grusig hinter einem Grab. Das ist der Name. Ah ja. Geh weg. Okay. Hey, lass mich durch. Nein, Und das ist ein Traitor-Gang. Nein. Hey. Also ich bin ja gerade rausgelaufen. Ah, das ist das Sass. Wer kommt da? Ah, Detective, gut. Detective? So, nee, man. Go, no, Officer. Nein, Golden Eagle Action jetzt. Dann. Ich hab den Name vergraben. Was schiessest du auf der Was? Was? Golden Nein, lebst du noch? Er lebt noch. Wahrscheinlich, Wer ja. ist da hin? Wer ist da hin? Aber das sagt nicht. Ranu ist gesehen. Hat er auf dich geschossen? Ah ja, da. Hey, wer? Hallo. Ohne Scheiß. Ja, Angst, Mann. Also, wer ist es jetzt noch? Komm nicht näher, ich will da nicht. Nein! Ich hätte da nur schiessen. Ich schiesse auf eine Scheibe! Nein! Ich hatte Also. Golden Eagle an dir austesten. Anu, ich habe den Golden Eagle an dir austesten, das wäre gut gegangen. vorgekommen. Da kommt der Schrott drin, gell? Da kommt der Schrott jetzt. Ja! Nein, ich wollte schauen, wer da drinnen ist. Darum wollte ich die Scheibe aufschiessen. Ich sag's dir noch, ey, gehst auf der Anu mit dem Golden Eagle und da, der läuft einfach weiter. Nein, ich komme. Dann müssen killen, weil ich kann mir jetzt Ja, gerade es eine kann- Chainsaw kaufen, hat mir einen abgeknallt. Ja, Oh, ich schon wieder stehe hier dort der so im Meckeri. Kindergarten, weißt du, chillen so und trinke einen Schluck Wein und so. Und dann schießt einfach einer voll rein. Und dann sehe ich einfach nur zwei Wohnkeien. Und einfach einer, der auf mich schießt. Immer der gleiche Spawn. Finger keine Waffe. Und der andere Das ist Da, gut, da, da kannst du da. niemand abschießen. Was ist das also? Das ist gut. Ja, ist doch so, oder nicht? Der ist auch Du nicht. musst Genau. niemand auseinandersagen. Der kann mich nicht verteidigen. Oh. Ah, ich hab etwas gefunden. Ich bin Ich glaub, da ist ein Traitor. Eagle. Das so bei Dann laufen wir mir. dann nachher. What Spanky bei mir. Wo bin ich gelandet? Kann irgendein Traitor eine Chainsaw kaufen und mir die geben? Nice Wer ist da try. drinnen? Mo. Wer ist da oben? Der Sarah. Wer ist da unten? Wer hat da Rauch gerührt? Gott. Spanky? Spanky? Gell? Sasso? Spanky? Ey, Sasso, Lol, das ist ja Sasso. cool. Du! Wo ist da durch? Wow! Weißt du, was Wer für hat ein Ding ist? geschossen? Anu ist nicht What the gewesen. fuck? What the fuck? Hey, Daru. Weißt du was? Eins das macht unten. mir Angst. Oh. Hä? Ja, beste Idee. Ich finde mich nie. Oder vielleicht schon? Boy. Schrotti? Nein, ich Ja. finde mich nie. Ich bin ein kleiner Cheaters. Wieso bist du da so komisch, Was? komisch drinnen? Wer hat Was sich jetzt komisch da im drinnen? Grab versteckt? Ich sehe den Mike. Hoi Mike. Ich habe im Fall einen Toten gefunden. Angst, Mann. Ja, Wer ist ich das? weiss, der ist schon der gelegen, Sasa. wo ich gekommen bin. Ja. Wieso hast du ihn denn nicht confirmed, hä? Ich habe irgend so einen Geheimgang gefunden. Ja. Hä? Oh! Der Sarah muss schiessen! Und es Ja, gibt, ja. man muss sich Das ist drehen. Nein. Ausgang, Wieso? Ohne Scheiß. Mike, Mike, Schrotti, Wieso? du hast die Leiche nicht confirmed. Ey, das Bag ist für mich. Wieso schiessest du auf mich? Ich schiesse jetzt einfach zurück. Ja, wo du die Leiche nicht... Das kannst du haben. Ja, Wer kommt jetzt? Rotti. Anu, ich will dich nicht verschiessen. Ich bin's nicht. Rotti, Ich habe den hast du Salomo jemanden verschossen. Sarah Mu unschuldig. Ja, ich weiß. Ich habe ihn Mach Schrotti verschossen. hin! Mach Schrotti hin! Was? Nein! Ich bin. Ey, für mich ist Geh weg! Geh weg! Wieso bist du... Angeschossen. Wo ist jetzt der Gang hin? Das Problem ist, der Schrotti kann jetzt nicht einfach so abknallen, weil der Name ist bei mir, weil der Schrotti hat nur zurückgeschossen. Bank ist bei mir. Banky. Manu, was ist das für die Map überhaupt genau? Cluedo heisst sie. Ich bin Schrotti, hä? Jungs. Schrotti aus Ja, zu welchem Game gehört die? Banky, geh weg. Weg, nein, nein. Keine Ahnung, keine Bei Ahnung. mir ist alles Banky. voller Error und Rosarot. Ah, das ist- Violett. Lauf Wow, Banky, okay. her. Weg. Also, ist kaum spielbar. Was? Oh, nicht gut, nicht gut. Einer schießt auf mich. Der Name, nein, nicht der Name, der Name. Spanky, lebst du noch? Ja. Didi? LOL! Wer? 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 Didi? Didi! Didi? Manu? Nein, mehr bei mir. Rotti! Danke. Was? Nein, ich habe nicht Schrot. Schrot macht nicht drrrr. Aber du hast so eine Waffe, Spanky. Spanky, komm nicht auf mich zu, komm nicht auf mich zu. Anu hat. Hat der Anu für Anu, eine wieso Waffe? bist du hurt? Ich nehme 16. Aha. Spanky, komm Anu, weg. wieso bist du hurt? Spanky schießt! Ich hab ihn! Spanky! Wieso der Anu schon schuldig? Oh shit. Da ist Sorry, das. Spanky! Nein! Ja, sorry, Anu! Sorry, Anu! Ich hab den falschen Oh, Eingang sorry, geschaut. Spanky! Verdammt! Ich hab nach einem M16 gesucht. Hast du gut gewesen? Nein, nein. Ja, aber Schrotti, ich habe wirklich Ja. gemeint, das seist du, weil du die Leiche gesehen hast, aber nicht confirmed hast. Ja, das geht Vielleicht so. ist die schon confirmed und ich bin einfach zu faul, Tab zu Mike, hast du drücken, den Eingang sofort checken, oder wie? Welcher Eingang? Ja, den du mich gekillt hast. Ah, dort, ja, nein, von nicht. Ich bin ja durchgelaufen, durchgelaufen, ich 2 Minuten sag, verwirrt komm im weg, Kreis. komm weg. Hä? Jetzt komme ich nicht rauf, hä? Jetzt komme ich rauf, hä? Wo bin ich jetzt? Du bist Ich hab den dort falschen gegangen, Eingang geschaut und du wärst hinter mir gekommen und ich direkt abgegamed. Aber Saramu, ich habe dir ganz klar gesagt, wenn du noch kommst, verschiesst dich. Also, Ja, ich habe dich aber ja, verschossen. aber ich bin gekommen, weil ich wirklich gemeint habe, das sei straighter, weil Ja, das einfach die dann Leiche hättest du nicht mich müssen confirmed hast. verschiessen, oder? Ja, aber ich habe nicht getroffen! Blöder Löwe. Hello. Ahnung, wo ich am Spinnen Du bist im Lüftungsschacht drin gewesen. Ich kann Ja. ja gerade ausschiessen, weißt du? Ja, schön. Das weiss ich auch. Genau. Ah ja? Aber ich habe dich nicht gesehen, wirklich gut. Ey, da macht schon die Scheibe kaputt. Ja, darf ich Ja. Nein, nicht. das ist Rotti bei mir. Nein. Schon. Ja, ich hab's gesehen. Die Scheibe kaputt macht und dann ist der Traitor, oder? Ja. Solange ich keine Kettensage habe, ist alles gut, oder? Das Hab aber ich nicht mehr. mehr. Die bei mir. Lo! Oh, hi. Gerade gemeint. Ah, hast du keine Chance bekommen? Achtung, Nö, ich mache kommen wir Scheibe nicht weiter. kaputt. Hallo, Mike. Anulu bei mir. Jetzt. Nein, nein. Hör auf mit Zielen, ich schwöre. Didi, wieso bist du? Ah nein. Ja, Ja, Ich nein, Mike. ich bin genau nichts. Rotti, Ja, eben, ich ich hab will gemeint, da du bist durch. anhelfen. Ich will da durch. Nein, weisst, nein, weisst. Ja, der kommt durch. Ey! Wer hockt da im Eckli? Saramu. Ich! Sarah, Nio. Ey! Gang weg, hat er gekillt. Ah, du bist Nein, der nein, Decker ohne bei uns Scheiß, in er den zieht die Gang. ganze Zeit auf mich. Du ziehst auf uns an. Wer ist dort? Wer ist dort oben drauf? Wer ist dort oben drauf? Mike. Oh, nein, nein. Saramu! Saramu! So, jetzt habe ich Wo ist schon? Lustig. Hey, hey, hey. Ist im Grab. Anu! Hey, hey. Ah, das Bank ist gut. Saramu! Hey, hey, hey. Ahnen! Ahnen! Moment, ich confirm. Haben sie jetzt entweder ein Spanky oder ein Sasu, hä? Ich bin Detective. Das Bank ist Detective. Ah Gott, schieß doch, wieso nimm ich Dann die sind- Katze automatisch auf? Dann nur und dann Oh, was schießt auf mich? Wow, wer schießt? Wer schießt? Ich, der Sasu. Scheiße, jetzt nicht. Ich bin Detective. Dann ist der Neme oder der Nulu. Ich bin's nicht, ich bin's nicht. Vorher. Didi. Nein, ich bin's nicht. Ich Ich glaub, Nein, wer läuft auf mich zu? Nein, wer läuft auf mich zu? Darf ich den Neme Ja, ich bin's abschiessen? Nein, ich bin's nicht. Ich spür's! Gut, schiess mich runter. Komm. Okay, dann Nulu ist. Ich bin's nicht! Ja, aber Ja, Saramu, gesagt, ich der bin's ist jetzt cool gewesen, auch wenn er Ich hab nicht können zuschlagen, Mann. Irgendwie mein Vorsage ist nicht gegangen. Der andere hockt einen halben Meter hinter mir mit einer Kettensage in einem Lüftungsschacht. Ah, Nulu, das ist ein bisschen zu langsam gegangen mit Reagieren. Ja, das ist ja so. Und ich komme nach 3 Minuten auf die Idee, hinter mich zu schauen. Ja, rühren aus dem Map raus. Das Bank gibt keinen Mund mehr. Haha. Ja, Hat noch das ist halt Strasse doof, 12 hat könnte Sage nicht funktionieren. Nice, gerade ein Igel bekommen. Oh, mit meinen Punkten ist aber schlimm hier. Nein. Hey. Wie viel habe ich? Oh, leck. 700. Oh. Also, wie sieht's aus? Oh, der sind tief, hä? Ja, mir geht's noch, je nach Minuspunkt. Doppelterroristen. Detective. Unschuldig! Wer ist Saramu. Detective? Saramu ist bei mir. Anulo. Didi. Hey, Didi! Didi, schiesst du mich? Die schießt. Ich schiesse auf niemand, ich schiesse gegen die Wand hinten dran. Ja, Zeig wieso mir den schiesst wieder. Ja, gegen die Wand hinten dran. Ja. Das kann ja Auf jetzt deine Richtung geschossen, aber ich nicht auf dich geschossen. Ah, Wenn ich will, treffe ich dich schon. Detective, gut. Anu ist Detective. Didi. Das mal die Igel führen hier. Ich verstecke mich jetzt. Weißt du das? Didi. Sasso Ja. ist bei mir. Sasso bei mir. Ah, Anulu. Oh, Mike bei mir hinter dem Haus. Ich kann kaum Anu, Sali. Räume unterscheiden. Wo ist denn der Anu jetzt? hehe. Ah, Ah, Sasso. Hoi. Da so. Sasso nebendurch. Didi. Sasso hat den Sniper, wenn der jemand von weitem Der abgeknallt gegangen. wird. Ja. Das hört man, weißt du Ah. wieso? Das Weißt du, Bank wieso man läuft das hört? nach. Ich Didi. schiesse jetzt gerade Spanky wieder. ist hurt. Didi. Spanky? Wieso bist du Didi hurt? mit Röpi. Er ist nicht hurt, er ist Trigger Du bist trigger happy. Das ist das Wort dafür, ja. Du bist trigger happy. Sarah muss wieder unten drin gewesen. Ja. Hey, nein. Du bist Grüezi. trigger happy. Achtung, hinter dir. Hey, wer? Didi? Wieso schießt der Didi wieder auf Alle dich? Sasso. Ja, eben. Ah, Didi. Darum. Du bist doch einfach in die Luft oder so. Hallo, das ist oder schon nicht? Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Saramu, Saramu, Ja, Auto. Wo ist der Saramu. Samu? Geh Wo ist weg. Ja, Nein, wir setzen Hey, oh, nach hinter unten, mir! nach Schiess. Didi, nimm deine Diegel weg. Gang fort. So? Darf ich deine Igel nicht? Hä? Was? Oh, Achtung. Der Schrottheinz ist sauer, der da hinten ist gerade Blut. Er hat Wo nichts ist gesagt, Blut? der hat die Leute, ist, der tötet ihn, ich töte ihn, Schrotti ist es. Alex, ach du. Ah! Ich habe ihn. Wir laufen da noch Schrotti tot, bestätigt. Straighter weniger. Didi. Ich Das verschiesse Spanky, gerade ja. das Spanky. Ich verschieße beide. Fangst du mit dem Spanky an? Und zwar ist tot der Mikey. Der Mickey Da- Boy. Ja, und da hinten der Neymar jetzt auch noch tot. Nein, der Sasso. Man Ah, er ist da. sagen, Nein, ich bin nein, Der der noch da. Didi hat geschossen. Ja, ich schiesse immer. Ja. Das ist Pech. Du musst ja nicht immer die Leute verschießen. Didi, schießt auf mich. Der Bursche schiesse ich auf dich. Oh, Ich schiesse in deine Spanky. Richtung. Ich hab's im Fall gesehen, er hat nicht auf dich geschossen. Oh, nicht wer denn? Willst du jetzt wieder jemandem die Joke ab? Bist du gewesen, oder was, Sarah? Nein. Nein, ich habe in deine Richtung geschossen, ich habe nicht auf dich geschossen. Das ist ein herber Unterschied. Ich bin dafür, dass wir das Spanky einfach niedermetzeln. Sorry. Okay. Ja, komm, mach. Sarah, wir machen Sarah fertig. Sicher nicht. Ja, du hast vorher dem Didi die Schuld gegeben, dass er auf dich schießt. Dabei hat er dich nicht einmal abgeschossen. Und du bist voll überzeugt, dass wir mehr müssen heim machen. Dass wir die müssen Warte mal, hinmachen. wer lebt noch? Hm. Ja. Na, bar, hä? Der Neymar lebt auch noch. Komm, Ja, Didi, tu die aber- opfern. Sollen wir killen? Ja, killen. Jo. Da kommt er. Er hat Nur dir was nämlich. meinst du? Soll ich abdrücken oder? Nein, der Sarah! Nein, Wieso- wartet wieso Jungs, wartet Du hast Jungs. dem Didi wollen die Schuld geben, damit du Wieso kannst laufen wir jetzt beide nach? Wo Ja, immer mal, noch, mal. dass du dir das Spanky abgenommen. Denkt ihr an, der Neymar ist der auch noch rum, was auch noch könnte Genau, sein. der Neymar. Ja, ich bin's, okay. Ich bin's. No, da ist es! Da Wo ist der der Sarah Neymar! Ja, da bin Neymar ist bei mir! Ich schau Neymar mich ist bei zu. mir! Ich seh's, ich seh's. Wo ist der Sarah hin? Ich bin da. Was hast du denn gemacht? Ja, der Neymar. Okay, das Spanky. Hey, was schiesst ihr auf mich? Okay. Spanky ist nicht gewesen. Der Sarah! Nein, Ah, nein. schade. Nice. So, das war's schon wieder mit der Folge. Trouble in Terrorist Town. Merci fürs Zuschauen. Wird noch abgeknallt. So long! Tschüss zusammen, bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao! Ciao zusammen.